So, jetzt bin ich, wart emal. Bin ich zurückgelaufen? Kenn mich nimmer aus, gell? Vor lauter Türme. Ich glaab, ich will da oben. Vorsicht, Feind voraus. Was war das? Ja, Depp, haben wir gleich. Wird der Bogi donnert. Gut, der lenkt ab. Wir haben's Kreuz ab. Bringt mich nicht um. So. Einer muss da durch. Das war der Anführer? Ja, der Depp. Der Zorn des roten Adlers. Zwergenschwert. Scheiße, bring Kohle her, gell? Ach so, das war das Schwert schon. Was? So, die haben wir zerschnetzelt. Die gute Frau. Jetzt gehört ihr mir. Kommt, kommt und stellt euch den Abgeschworenen. Du geh, Babe. Du hast mehr Beherrschung. Oh, hier kann ich mir noch was. Hingefallen. Wer war denn Brit? Ach so, die da. Ich glaub, es war eh so gedacht, dass ich von unten komm, statt von oben. So was sieht man auch nicht alle Tage. Lisbeth, ach so, die Statue is gemeint. Der Stab der Furcht. Die Legende, ja, schon wieder. Entschuldigung. Ich hab grad Brotzeit. Ja, gut. Die Rotadlerschanze, die war da unten. Das war das Rebellengrab. Die haben wir schon abgeschlossen? War noch gar nicht unten. Gibt denn sowas? Ist da jemand? Ja, Mann, ich bin's. Der Typ mit der Keule. Genug, jetzt ist genug. So, dann schauen wir noch, ob wir irgendwas räubern können. Wenn wir was hätten. Der Werkbank geht nix, gell? Aber wir brauchen einen zwergischen Metallbarren. Oh Gott. Und dafür brauchen wir Fertigkeit. Fünf Goldstücke, schü. Oh Gott. Vermögen war das. Wenn die Frau sterbt, gibt's Prügel. Das war schon alles? Wirklich? Ja, gibt noch mehr. Scheiße, schü. Hat wer zerbrödelt. Und jetzt war ich da rum. Oh Gott. Was? Seid der Gnade, sie haut ab. Was? War der anner Depp schon hie? Noch net, gell? Kommt schon. Bei mir, abgelenkt. Haben die Hupen voll. Moment, daneben gehaut. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf. Da war sie doch. Jetzt bezahlt ihr. Genug, genug! Ich ergebe mich. So, nochmal die Sniper-Nummer. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Ihr seid verloren! Rückzug! So sterbt schon! Oh, lieber Gott, schü. Hab der net genogelt. Aber. Achso, das waren die fünf Goldstücke, die kann er behalten. Lohnt sich gar net. Die blöde Kuh. Hättet nie herkommen sollen. Oh, net los. Erst ihr, dann der Rest von Reach. Der Feuer hat danach. Die Sau dafür. Ich bin gleich tot. Aus eurem Fell Das ist gut. machen wir einen schönen Teppich. Scheiße, da war noch einer. Hey! Aber ich hab kein Feuer gehabt. Aus eurem Fräulein Uthgerd, wie schaut's aus? Die noch da? Schätzchen. Ich glaub, die mag nimmer. Erst ihr, dann der Rest von Reach. Scheiße, ich schaff net. Pass auf. Meine unerbittliche Macht. Der bringt die was. Erinnert mich an die Katze meiner Wer? Ich kann euch nicht besiegen. Deppen geht weg. Lieber Gott. Da haben sie es auslassen. So, es wimmelt do von Feinden. Davor war koaner do. Ja gut, ich pfeif a bissel was eini, gell? Kommt. Kommt und stellt euch den Abgeschworenen. Scheiße, Schicht, do seid ihr. Ihr könnt mich nicht schlagen. So, bin ich Damage, ja? Wo kommen die ganzen Gegner her? Utgerd, gibt's ja aa noch. Hätt ich nimmer gemoant. Jetzt ist Schluss. Die neue Stufe. Immerhin. Hammer en ausgeheilt. Du lieber Gott. Dort zugange. Utgerd, wie schaut denn aus? Hat die derschlung? Die dumme Kuh. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Die Magierin war a bissel lästig, muss ich zugeben. Die doofe Kuh, hä? Der Rotzbua. Ein Ziegenbein, ich kann es nicht behalten. Wart einmal, Stahlpfeil. Mag ich wieder haben. Ja, pass auf, Utgerd, jetzt sin mer fertig da. Aber fix und fertig. Und dort rot wird die Rotadlerschanze. Oh, gibt noch mehr. Ich kann euch nicht besiegen. Sag das. Das war eigentlich der Weg gewesen. Aber ich bin ja direkt von unten gekommen. So, da haben sie eine Kiste verbuddelt. Die buddelt wieder aus. Handy ist aufgeregt. Die Rotadlerhöhle. Aha. Aber die Rotadlerschanze ist da hinten. Na gut, ich schau mal da rein. Du, wart einmal. Die Aufgaben. Okay, uggeheert. Ich dät mol sagen, wir kennen uns druff einstellen, dass Abgeschworene kommen. Vielleicht ist das schon der Erste. Dann lümmel die gleich mol obi. Genug, genug. Jetzt ist genug. Mit euch. Das war der Genickschuss. Ein Späher oder Späherin. Ja, da ist sie im Gebüsch drin. Hat sich versteckt. Die dumme Kuh. Und dummerweise hängt sie ein bissel fest. Ich ergebe mich. Ergeben. Wird dich ergeben. Die haben mich nicht ergeben. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Pass auf, da gibt's eine feine Falle. Geh mir dran bitte nicht rein.